Okay. Hallo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Schönen guten Tag, ihr Lieben. Wie geht es euch heute? Guten Tag, Frau Afi. Very good, Frau Halo, Afri. Halo. Danke. tergoda. Super. Ja. Okay. Ja, super. Das macht mich glücklich, dass ihr alle heute gut geht. Ja. Aber bitte, die andere macht euer Kamera zuerst an. Ja. Shiva und auch Reza. Kalau Mbak Michelle dan Frau Rini tadi izin ya. Frau, saya juga izin ya. Kemarin juga saya tidak sempat kasih pesan ya karena jaringan tidak bisa masuk terus. Oh, astaga. Oke, oke. Berarti kemarin karena jaringan ya Reza, jadinya Iya. nggak bisa masuk. Oke, ya kein problem. Semoga hari ini bisa belajar. Enak ya Reza jaringannya. Iya. Okay, also heute beginnen wir noch mit Kapitel 12, ja. Also alle Grammatik in diesem Kapitel haben wir schon besprochen. Ja. Die erste ist über, was ist das? Indefinitpronomen und dann letztes Treffen haben wir auch schon über Relativsätze sowohl im Nominativ als auch im Akkusativ gelernt. Ja? Und heute machen wir noch ein Quiz darüber. Ja? Machen wir ein Quiz über Relativsatz. Ja? Baik dalam bentuk nominatif maupun akusatif. Baru kita lanjut ke kursnya. Ya? Okay. Also das Link von dem Quiz schicke ich euch durch Chatraum. Das ist Educaplay Quiz, ja, gleich wie gestern. Oke, yang baru bergabung, link kuisnya saya share di kolom chat ya. Könnt ihr das Link zugreifen? Bisa akses linknya? Bisa, Frau? Oke, sehr gut. Das besteht aus 15 Fragen, ja. 15 Sätzen, Relativsätzen. Und ihr muss die richtige Relativpronomen wählen, ja.
Bitte sagt mir fertig, wenn ihr schon alle Nummer geantwortet habt. Schon fertig, Frau. Schon fertig, sehr gut. Ich bin schon fertig, Frau. Okay, super. Sind auch die anderen fertig? Also jede Nummer im Quiz hat, was ist das? Einige Sekunden Zeit. Ja, also das heißt, dass ihr schnell antworten schnell antworten müsst. Ja, wenn nicht, dann werdet ihr das Herz verlieren. Kalau enggak nanti bakal kehilangan nyawa ya. Okay, Shiva, bist du schon fertig auch? Oder noch nicht? Schon fertig, Frau Afi. Schon fertig. Okay. Romian? Auch fertig? Fertig, Frau. Fertig. Okay. Warum ist es da ganz dunkel? Kannst du einfach lernen mit dem Licht, Romian? Oke, nah. Itu baru ya. Oke. Ja, also sollen wir das Quiz diskutieren? Vielleicht findet ihr schwierige Nummer da im Quiz? Vielleicht gibt es unverständliche Fragen. Dann können wir zusammen besprechen, ya. Masih belum bisa bedain akusatif datifnya, Frau. Masih belum bisa bedakan nominatif dan akusatifnya, maksudnya ya. Nominatif dan akusatif. Datif sebenarnya kita belum belajar ya. Kalau teman-teman di sana ada temukan opsi dim, itu sebenarnya nggak akan menjadi jawaban yang benar ya, karena kita memang belum belajar datif. Jadi jawabannya di kisaran der didas atau den didas. Kalau datif itu gimana ya contohnya? Mungkin saya berikan contoh ya untuk relatif zat im datif. Kalau datif biasanya memang mengikuti verba yang memerlukan datif. Kalau nggak gitu, di dalam satu kalimat ada dua objek yang berbeda. Nah, baru di sana bakal kelihatan ada datif. Ya, contoh. Oh ya, dan kalau datif itu berbeda, teman-teman ya, antara relatif pronomen dengan bestimmten artikelnya. Kan kalau di nominatif sama ya, relatif pronomen dengan bestimmter artikel im nominatif sama, der, die, das, die, ya, sama juga dengan yang akusatif, den, die, das, die juga. Nah tapi kalau datif dia berbeda, der, das, die feminin, und denen untuk yang plural. Saya coba tulis di sini ya untuk yang contoh datif. Jadi soal tadi itu cuma nominatif sama akusatif aja. Yap, genau, sesuai sama yang sudah kita pelajari ya. Oke, mungkin teman-teman bisa sebutkan satu verba mit datif yang teman-teman ketahui. Verba mit datif. Helfen. Helfen. Kita coba pakai verba helfen ya.
Oke, kita mungkin buat yang versi 2 kalimat dulu. Das ist unser und ich muss helfen. Das ist unser Nachbar. Und ich muss unserem Nachbar helfen. Kita bisa bikin dia ke bentuk relatif Satz menjadi di sini bentuk relatif pronomennya Der, ya, relatif Der. pronomen im Dativ untuk der, Dem. dem, genau, dem ich helfen muss. Das ist unser Nachbar, dem ich helfen muss. Itu adalah tetangga kami yang harus saya bantu. Ya. Itu dia. Ini untuk yang contoh maskulin. Kemudian mungkin kita sekarang ambil contoh yang feminin. Ya. Kita pakai kalimat tanya ya mungkin sekarang. Sitzt du die Frau? Ya. Sudah ya. Sitzt du die Frau da? Ich will der Frau einen Apfel kaufen. Ya. Kalau contoh yang pertama tadi yang maskulin, kenapa dia datif? Karena helfen. Memang verba mit datif. Tapi kalau contoh yang kedua ini, bukan karena kaufen itu verba mit datif, tapi karena di sini memang ada dua objek. Ya. Der Frau dan juga einen Apfel. Jadi harus ada salah satu yang datif, harus ada salah satu yang akusatif. Ya. Kenapa yang datif itu der Frau? Karena datif itu memang berupa Person. Nggak bisa datif berupa Sachen. Ya, kalau misal bunyi kalimatnya seperti ini. Nah, coba ini kita relatif zatskan kalimatnya. Kalimat jadi ya. Udah, koma. Nah, udah bukan lagi tanda tanya ya, tapi koma. Tanda tanyanya nanti di belakang. Sitzt du die Frau da? Datif dari feminin? Der. Ya, der. einen Apfel oder Apa? Einen Apfel kaufen wir. Nah, sitzt du die Frau da, der ich einen Apfel kaufen will? Apakah kamu melihat wanita di sana yang ingin saya belikan apel? Datif. Ya. Oke. Sekarang mungkin yang plural, karena yang plural untuk datif itu dia berbeda ininya ya, relatif pronomennya. Contoh yang plural. Das sind die Leute. Coba yang ini. Das sind die Leute. Ich muss mit den Leuten sprechen. Itu adalah orang-orang. Saya harus berbicara dengan orang-orang itu. Oke, also was können wir sagen? Was können wir schreiben? Diesen Satz im Relativ.
Das sind die Leute mit denen ich sprechen muss. Denen ini merujuk kepada die Leute, plural. Ya. Itu untuk relatif Satz im Dativ. Relatif Satz im Dativ. Contoh lain mungkin yang plural, ya. Wir sind die Kinder, ich ke, ja, ich schenke den Kindern Süßigkeiten zum Beispiel. Sie sind die Kinder, ich schenke den Kindern Süßigkeiten. Bagaimana bentuknya dalam kalimat relatif plural? Relatif plural datif. die Kinder, denen ich Süßigkeiten schenke. Ja, denen ich Süßigkeiten schenke. Sie sind die Kinder, denen ich Süßigkeiten schenke. Itu adalah, mereka adalah anak-anak yang akan saya hadiahkan permen. Itu dia. Kalau untuk datif kita sebenarnya nggak belajar dulu ya, yang datif. Tapi nggak apa-apa, mungkin sekilas supaya teman-teman juga paham perbedaannya. Kalau datif itu dibedakan, apa namanya, ditentukan oleh dua. Kalau semisal kalimatnya memang punya verba mid datif, atau dalam kalimatnya ada ada dua objek. Ya. Mbak Lia mau tanya? Frau, aku mau tanya yang soal yang tadi kuis ya. Oh, boleh. Over krisis erklären. Aku nggak tahu sih nomor berapa, Frau. Cuma kalimatnya itu ada kata kuhennya. Tadi aku salah di situ. Oke, kita coba lihat ya. Ini saya stop share ya. Ini saya stop share dulu. Kita cari dulu. Nomor berapa? Oh ya, saya tahu yang di kuhen itu ya. Bentar. Ini Zoom-nya masih Deutsche Lernen mit Herr Roni. Roni itu teman saya, ini saya pinjam Zoom-nya dia. Jadinya tulisannya masih Deutsche Lernen mit Herr Roni. Saya cari dulu. Ya. Nggak bisa ya? Itu masih versi yang saya belum edit tadi.
Ini saya jawab satu-satu dulu ya, sampai ke nomor yang tadi. Entschuldigung, Frau. Ya, nggak apa-apa. Harusnya bisa lewat yang tadi, cuman saya nggak tahu juga ya. Ich finde deine Kuchen itu ya, Mbak Lia. Yang pertanyaan ich finde deine Kuchen bla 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 du gestern gebackt hast waren total lecker. Yang itu kah? Ya ada, iya yang ada pung-pung-pung ih apa gitu, Frau. Tapi aku salah. Ini nggak ada kata ih di sini. Oh iya. Apa bukan yang ini? Iya, kayak itu aja. Satu pertanyaan yang ada kata kuhannya. Saya share ke Oke. Yang ini kan, ich finde deine Kuchen. Ich finde deine Kuchen, bla bla bla, du gestern gebackt hast, waren total lecker. Oke, was ist richtig hier? Die. Die Plural. Die Plural. Ja, es gibt zwei die. Die feminin oder die Plural? Die Plural. Die Plural. Ja, die Plural. Ich finde deine Kuchen, die du gestern gebackt hast, waren total lecker. Was ist deine Antwort, Mbak Lia? War es schon richtig oder falsch? Ya, Mbak Lia? Oke. Ada lagi yang lain mungkin? Ada nomor yang lain yang perlu dibahas? Oh iya, Frau itu. Iya, itu jawabannya di plural ya, Mbak Lia. Bukan yang feminin. Karena kalau singularnya kukan itu kan der ya, bukan di. Ya. Oke, keine schwierige Nummer mehr. Alles war klar. Ya. Kalau sudah kelar bisa beritahu saya atau mungkin ada yang lain lagi. Ini suaranya dari mana ya? Suara ting-ting dari laptop saya kah atau
Dari Frau Evi kayaknya ya. Iya, pantas saya dari tadi nyari. Ini saya kira saya masih di dalam gamesnya. Oke, berarti nggak ada ya? Udah nggak ada yang perlu dibahas ya untuk gamesnya. Kita bisa langsung ke Kursbuch. Ja, bitte jetzt nehmt euer Kursbuch und öffnet Seite 142 bis 143. Halaman terakhir yang perlu kita bahas di bab 12 ya. Okay. Was ist der Titel in der Seite? Malerei gestern und heute. Was bedeutet das? Pelukis yang dulu dan sekarang. Lukisan yang dulu dan yang sekarang. Ja, genau. Malerei gestern und heute. Also hier lernen wir über einige Informationen über Malerei zu verstehen. Ya, kita coba memahami informasi tentang lukisan, ya. Und über ein Bild sprechen. Also später am Ende dieser Klasse müsst ihr etwas präsentieren, müsst ihr etwas sprechen über ein Bild. Ya, sesuai dengan tujuannya, über ein Bild sprechen. Oke. Di situ ada 3 gambar, ya, ada 3 lukisan. Tapi sebelum ke sana kita coba kerjakan 10b, Aufgabe 10b. Ja, da sollten wir zusammen hören. Es gibt da ein Audio. Hören Sie den Audioguide zu einer Ausstellung über Tierbilder. Worum geht es? Kreuzen Sie an. Ya. Jadi audio itu menceritakan yang mana? Apakah tentang ini? Nomor 1, berühmte Künstler, die Tiere gemalt haben. Oder 2, Tiere in der Kunst, gestern und heute. Oder vielleicht 3, die Bedeutung von Tierbildern in der Kunstgeschichte. Ja? Hören wir zusammen das Audio zuerst. Herzlich willkommen zur Ausstellung Tiere in der Kunst hier im Kunstmuseum. Sie sehen in der Ausstellung viele Bilder von Tieren aus verschiedenen Jahrhunderten. Aber beginnen wir mit der Frage, haben Maler schon immer Tiere gemalt? Oder ist das eine moderne Idee? Nein, die Idee ist nicht neu. Schon immer haben Künstler Tiere gemalt. Früher haben sie die Tiere zuerst genau angesehen und dann in ihren Zimmern oder im Atelier gezeichnet. So hat auch Albrecht Dürer 1502 den berühmten Hasen gemalt. Der Hase war beim Malen nicht dabei. Im 19. Jahrhundert waren Tierbilder sehr beliebt, weil die Menschen die Tiere jetzt in Zoos und Tierparks ansehen konnten. Es hat aber noch keine Fotoapparate gegeben. Deshalb haben die Leute damals sehr gerne Bilder gekauft, die wie Fotos ausgesehen haben. Erst in dieser Zeit haben die Maler ihre Tierbilder direkt bei den Tieren gemalt. Sie haben also die Tiere tatsächlich gesehen und dabei gezeichnet. Im 20. Jahrhundert wird die Fotografie Alltag. Es ist nicht mehr so wichtig, dass die Tiere auf den Bildern realistisch aussehen, denn dafür hat man Fotos. Den Malern geht es jetzt mehr um neue Ideen und Kreativität. Die Künstler verwenden zum Beispiel bunte Farben und malen die Tiere abstrakt und nicht mehr realistisch. Ja, und in der heutigen Kunst, im 21. Jahrhundert also, sind die Tiere auch oft wie Menschen dargestellt. Das bedeutet, die Tiere machen Sachen, die eigentlich nur Menschen machen. Sie machen zum Beispiel Autorennen, sehen fern oder fahren in den Urlaub.
Ja, vielleicht für die erste Frage hören wir nur einmal. Ja? Also, wie findet ihr, worüber spricht den Audioguide? Ist das über Nummer 1, 2 oder 3? Wie Über findet ihr? Nummer 2, Tiere in der Kunst, gestern und heute. Oke, tadi Mas Tantan dengar apa aja dari ininya, audionya? Kira-kira mereka bercakap-cakap tentang apa? Kayak sejarah lukisan itu dari tahun ke tahun kayak gimana. Ya, genau ya. Dia banyak tadi juga menyebutkan tahun, ya. Jadi kayak membandingkan Malarai atau ya lukisan yang dulu dengan yang saat ini, ya. Lukisan hewan, lukisan berkaitan dengan hewan. Ja, genau. Also, der Audioguide spricht über Tiere in der Kunst, gestern und heute. Ja, und jetzt hören wir noch einmal das Audio. Ja, und macht bitte Aufgabe 10c. Ja, 10c. Hören Sie noch einmal, was ist richtig? Ordnen Sie zu. Kita diminta dengarkan sekali lagi dan menentukan mana yang betul ya dari masing-masing kalimat itu. Contoh nomor 1 itu cocok dengan yang mana? A, B, C, D, oder F. Dan juga seterusnya. Kita lässt zuerst die 5 Nummer und danach hören wir nochmal das Audio. Bisa dibaca dulu nomor 1 sampai 5. Oke. Spiele ich das Audio nochmal ya. Herzlich willkommen zur Ausstellung Tiere in der Kunst hier im Kunstmuseum. Sie sehen in der Ausstellung viele Bilder von Tieren aus verschiedenen Jahrhunderten. Aber beginnen wir mit der Frage, haben Maler schon immer Tiere gemalt? Oder ist das eine moderne Idee? Nein, die Idee ist nicht neu. Schon immer haben Künstler Tiere gemalt. Früher haben sie die Tiere zuerst genau angesehen und dann in ihren Zimmern oder im Atelier gezeichnet. So hat auch Albrecht Dürer 1502 den berühmten Hasen gemalt. Der Hase war beim Malen nicht dabei. Im 19. Jahrhundert waren Tierbilder sehr beliebt, weil die Menschen die Tiere jetzt in Zoos und Tierparks ansehen konnten. Es hat aber noch keine Fotoapparate gegeben. Deshalb haben die Leute damals sehr gerne Bilder gekauft, die wie Fotos ausgesehen haben. Erst in dieser Zeit haben die Maler ihre Tierbilder direkt bei den Tieren gemalt. Sie haben also die Tiere tatsächlich gesehen und dabei gezeichnet. Im 20. Jahrhundert wird die Fotografie Alltag. Es ist nicht mehr so wichtig, dass die Tiere auf den Bildern realistisch aussehen, denn dafür hat man Fotos. Den Malern geht es jetzt mehr um neue Ideen und Kreativität. Die Künstler verwenden zum Beispiel bunte Farben und malen die Tiere abstrakt und nicht mehr realistisch. Ja, und in der heutigen Kunst, im 21. Jahrhundert also, sind die Tiere auch oft wie Menschen dargestellt. Das bedeutet, die Tiere machen Sachen, die eigentlich nur Menschen machen. Sie machen zum Beispiel Autorennen, sehen fern oder fahren in den Urlaub.
Okay, vielleicht spiele ich nochmal. Ja? Und bitte macht Korrektur von euren Antworten. Ja? Herzlich willkommen zur Ausstellung Tiere in der Kunst hier im Kunstmuseum. Sie sehen in der Ausstellung viele Bilder von Tieren aus verschiedenen Jahrhunderten. Aber beginnen wir mit der Frage, haben Maler schon immer Tiere gemalt? Oder ist das eine moderne Idee? Nein, die Idee ist nicht neu. Schon immer haben Künstler Tiere gemalt. Früher haben sie die Tiere zuerst genau angesehen und dann in ihren Zimmern oder im Atelier gezeichnet. So hat auch Albrecht Dürer 1502 den berühmten Hasen gemalt. Der Hase war beim Malen nicht dabei. Im 19. Jahrhundert waren Tierbilder sehr beliebt, weil die Menschen die Tiere jetzt in Zoos und Tierparks ansehen konnten. Es hat aber noch keine Fotoapparate gegeben. Deshalb haben die Leute damals sehr gerne Bilder gekauft, die wie Fotos ausgesehen haben. Erst in dieser Zeit haben die Maler ihre Tierbilder direkt bei den Tieren gemalt. Sie haben also die Tiere tatsächlich gesehen und dabei gezeichnet. Im 20. Jahrhundert wird die Fotografie Alltag. Es ist nicht mehr so wichtig, dass die Tiere auf den Bildern realistisch aussehen, denn dafür hat man Fotos. Den Malern geht es jetzt mehr um neue Ideen und Kreativität. Die Künstler verwenden zum Beispiel bunte Farben und malen die Tiere abstrakt und nicht mehr realistisch. Ja, und in der heutigen Kunst, im 21. Jahrhundert also, sind die Tiere auch oft wie Menschen dargestellt. Das bedeutet, die Tiere machen Sachen, die eigentlich nur Menschen machen. Sie machen zum Beispiel Autorennen, sehen fern oder fahren in den Urlaub. Ja, gut. Fertig mit dem Zuordnen. Habt ihr alle Nummer schon geantwortet? Ja? Okay, vielleicht wer möchte also Nummer 1 machen? Nummer 1 antworten. Passt du A, B, C, D oder E? Wie findet ihr? Ich musste probieren, Frau Afi. Ja, gern. Maler hatten schon immer interessante Antieren. Pas du B? Interesse. Ja, Maler hatten, genau. Maler hatten schon immer Interesse an Tieren. Ya, jadi memang pelukis itu memang sudah sejak lama punya ketertarikan pada hewan. Ja, genau. Haben auch die andere gleiche Antwort wie Mbak Lestari? Ja, ich hoffe so. Das ist die richtige Antwort. Wie ist es mit Nummer 2? Nummer 2. Kann ich bitte versuchen? Ja, natürlich. Vor dem 19. Jahrhundert haben die Maler Tiere nicht direkt angemalt, sie haben sie genau angesehen und anschließend gemalt. E. Genau, passt zu E. Also was versteht du nach diesem Satz? Was bedeutet diesen Satz eigentlich? Sebelum abad ke-19, para pelukis itu tidak melukis binatang langsung. Mereka melihat dan kemudian baru melukis. Genau. Yap, perfect. Ya, jadi para pelukis itu nggak sambil melihat tiere terus sambil melukis ya, tapi dilihat dulu, diamati dulu, baru setelah itu baru dilukis ya. Die Maler hat Tiere nicht direkt abgemalt. Ja. Sie haben sie genau angesehen zuerst und anschließend die Tiere gemalt. Sehr gut. Nummer 3. Wie ist es mit 19. Jahrhundert? Kann ich bitte versuchen, Frau? Ja, natürlich.
Im 19. Jahrhundert wollten viele Menschen Tierbilder kaufen, weil sie keine Foto machen konnten. Genau. Also was versteht du mit diesem Satz? Warum, warum können viele Menschen nicht Fotos machen? Karena belum ada kamera, Frau. Ja, genau, ja, weil also im 19. Jahrhundert keine Kamera gibt, ja, noch keine Kamera gibt. Ja, deswegen könnten viele Menschen noch nicht Fotos machen, ja, genau. Das ist die Bedeutung von Nummer 3. Sehr gut, danke dir, Mbak Michelle. Dan Nummer 4, bitte. Im 20. Jahrhundert. Kan ich bitte versuchen, Frau? Ja, bitte. Wir im 20. Jahrhundert beginnen, pas die moderne Tiermaler, die Bilder sind kreativ und auch bunt. Okay, was bedeutet diesen Satz eigentlich? Pada abad ke-20 dimulai itu, jadi pelukis modern udah mulai kreatif, udah mulai abstrak, sama udah mah realistis ya, sama bunt. Genau, ya, perfect. Jadi lukisan pada abad ke-20 itu udah nggak terlalu realistis lagi, melainkan para pelukis itu sudah mulai bermain dengan warna-warna, ya. Die Bilder sind kreativ und oft bunt. Gambarnya itu sudah mulai lebih kreatif dan berwarna, jadi tidak terlalu sama persis dengan hewan pada kenyataannya, ya. Also die Bilder waren viel moderner im 20. Jahrhundert. Ja? Okay, die letzte Nummer bitte. Wer möchte das lesen? Das ist die richtige Antwort für Nummer 5. Ich will probieren, Frau. Ja, bitte. Im 21. Jahrhundert gibt es viele Bilder von Tieren, die ähnliche Dinge tun wie Menschen. Was tut C? Ja, was versteht du nach diesem Satz? Was bedeutet diesen Satz? Pada abad ke-21 terdapat banyak gambar-gambar hewan yang biasanya itu melakukan hal-hal yang serupa dengan orang-orang atau manusia. Genau, ya. Jadinya hewan-hewan pada abad ke-21 itu sudah digambarkan kayak ya aktivitasnya manusia. Ya, zum Beispiel apa tadi dia sebutkan? Autorennen, ya, seperti mengendarai mobil, menonton film, banyak ya, mungkin karikatur-karikatur dengan hewan, tapi melakukan aktivitas yang sama dengan manusia. Itu maksudnya untuk nomor 5. Im 1 und 2. 20. Jahrhundert gibt es viele Bilder von Tieren, die ähnliche Dinge tun wie Menschen, yang melakukan hal yang sama dengan manusia. Sehr gut. Oke, kita lanjutkan ke 10D ya. Also, da stehen schon 3 verschiedene Bilder. Vielleicht das sind einige Malerei von gestern, ya, einige alte Malerei. Itu sepertinya lukisan-lukisan tua ya. Karena bisa kita lihat dari tahunnya juga yang ada di bawah gambar. Yang pertama itu ada lukisan Feldhase. Das ist von Albrecht Dürer im Jahr 1502. Und danach gibt es auch eine andere Malerei namens Wildschweine. Ja, Babi liar. Karya Franz Marc im Jahr 1913. Kemudian yang paling terbaru itu ada di sebelah kanan, Tauchende Kuh, karya Im Lomit Köhler im Jahr 2011. Ya.
Also, was müsst ihr machen mit diesen drei Bildern? Also ihr müsst etwas präsentieren, ja. Ihr müsst etwas, also deine Gedanken nach diesen drei Bildern äußern. Ya, teman-teman harus mengeluarkan pemikirannya teman-teman terkait tiga gambar ini. Bisa dilihat di Anweisungnya di situ. Sehen Sie die Bilder an. Welches Bild gefällt Ihnen am besten? Welches gefällt Ihnen nicht? Und warum? Was ist dein Grund? Warum gefällt euch das erste Bild zum Beispiel und warum gefällt euch nicht das dritte Bild und so weiter. Ja, versteht ihr, was ich meine? Also, ja, was ist das? Die passende Redemittel könnt ihr da unten finden. Ya, teman-teman bisa temukan Redemittel yang sesuai ada di bagian bawah ya. Di sana ada banyak adjektif yang bisa digunakan ya, karena pasti akan teman-teman akan banyak mungkin bicara tentang adjektif ya, membicarakan kata sifat atau karakteristik dari masing-masing gambarnya. Ya. Oke, zum Beispiel, vielleicht gebe ich euch zuerst ein Beispiel, ja. Okay, also ich finde das Bild von Albrecht Dürer im Jahr 1502 sehr gut, ja, weil es so realistisch aussieht. Ya, saya suka gambar atau lukisan Albrecht Dürer karena dia sangat terlihat realistis. Ya. Der Künstler hat auch nicht viele bunte Farben kombiniert. Ja. Ich habe nur braun, schwarz, beige und auch ein wenig blau sehen. Ya, saya hanya melihat warna-warna coklat, hitam, krem, dan juga abu-abu ya. Jadi si Kunstlernya tidak menggabungkan banyak warna. Und das finde ich sehr gut. Ja, wir können dieses Bild einfach genießen, weil es nicht so bunte ist. Karena gambarnya tidak terlalu berwarna, jadi kita bisa nikmati dengan enak gitu ya. Ja, und vielleicht das zweite Bild gefällt mir nicht so gut, weil es, also ich finde, das zweite Bild so dunkel ist, ja, kayak gelap gitu, und wir brauchen natürlich starke Licht, um dieses Bild zu sehen. Ya, dan kita kayak butuh penerangan yang keras untuk melihat gambar ini ya. Ich finde das Bild ein wenig dunkel und ja, so ist das. Ja. Also, was ist eure Meinung nach diesen drei Bildern? Ja? Okay. Vielleicht so 5 bis 7 Minuten für die Vorbereitung ja. Danach diskutieren wir zusammen ja. Hören wir zusammen viele andere Meinungen von dem Freund und auch der Freundin hier. Habt ihr etwas zu fragen vielleicht bisher? Oder alles schon klar? Klar ya? Oke, sehr gut. Gambarnya itu baru yang tiga gambar dulu ya, yang di halaman 142. Yang dua gambar selanjutnya yang di sebelah kanan itu untuk Aufgabe yang lain ya, jadi nggak bersambung dia.
Okay. Vielleicht ist jemand fertig mit der Vorbereitung und möchte als die Erste zu präsentieren. Nggak presentasi sebenarnya ya, cuman Meinung äußern, ya. Was ist eure Meinung nach dem Bild? Ja? Was gefällt euch sehr gut, was gefällt euch nicht so gut und warum denn? Ja? Nur das. Mata probieren, Frau. Oke, Mas Tanto. Ya, Gerno. Gitu. Okay, ich finde das Bild von Franz Marc interessant. Das Bild ist über zwei Wildschweine, aber ich finde es abstrakt. Es sieht nicht wie Wildschweine aus. Die Farben sind bunt, aber zu dunkel. Iya. Die sehen wie ein Pokémon aus, vielleicht. Aber ini Also, so welches, süß. welches Schwein sieht als Pokémon aus? Schwein in die vorne oder dahinter? In der vorne. Oh. Okay, ja, ja. Und dann? Ja, das ist alles. Das war alles. Okay, und okay, aber also einerseits gefällt dir dieses Bild, aber andererseits ist es für dich abstrakt und nicht so klar zu sehen. Ja? Ja. Oke, ya, good dan. Sehr gut ya. Bahkan saya kira awalnya ini bukan babi, melainkan ini, serigala. Tapi ternyata itu Schwein ya. Nah, di atasnya ada sih gambar yang warna orange satu. Cuma katanya ini Schwein. Iya, itu ada dua sebenarnya ya. Yang ada di depan sama yang di belakang. Yang di belakang cuma kelihatan telinganya aja. Jadi kalau kita nggak cermat ngelihatnya, kelihatannya cuma ada satu Schwein. Oke. Ja, bitte die andere. Ich bin auch neugierig. Was ist eure Meinung nach dem Bild? Kann ich bitte versuchen, Frau? Ja, natürlich. Okay. Mir gefällt das Bild von Albrecht Dürer, Feldhase, weil es wie ein echter Hase aussieht. Das Bild ist elegant, danach ist die Farbe auch schön, aber das Bild ist zu simpel. Zu simpel? Genau. Ja, das ist alles, Frau. Okay. Danke. Okay, bitte. Ja, das ist ein simples. Das ist ein einfaches Bild. Ja, genau. Es gibt nur eine Hase, die auf dem Boden sitzen. Ja, und es gibt keine andere Sachen. Ja, genau.
Sehr gut. Okay. Wie ist es bei den anderen? Tapi yang gambar satu ini yang paling realistis ya. Kelihatan kayak asli kelincinya. Oke. Versuchen? Ja, bitte. Ja, ich mag das erste Bild, weil es realistisch ist. Man kann die Details im Flür klar sehen und die Farbe ist auch akkurat. Ja, aber die zweite Bild gefällt mir nicht, weil es ist ein bisschen schwierig zu verstehen. Iya, Aber ja. die Farbe ist schön. Oh, okay. Genau, ja, aber also einerseits ist die Kombination von der Farbe gut und schön aussehen, aber ja, das ist was ist das? Ganz abstrakt, ja. Man kann also das Bild nicht einfach verstehen. Ja, stimme dir zu. Sehr gut. Also, wem gefällt das dritte Bild? Also, ich höre nur die Meinungen über das erste und das zweite Bild. Also, wem gefällt eigentlich das dritte? Hm? Ich musste probieren, Frau Afi, Ja, bitte. im dritten Bild gefallen mir die lautenden Farben. Aber das Bild des Eres und seiner Umgebung passt nicht zusammen. Oh, warum ist das nicht Spaß? Es sieht aus wie kopieren und einfügen. Und das sieht düster aus. Okay. Okay, gut. Und dann, also welchem Bild gefällt dir denn am besten? Ich, ich denke, es ist ein Bild von Albrecht Dürer. Oh, auch dieses Bild. Ja. Ja. Okay. Also, was ist deine Meinung nach diesem Bild? Das Bild von Albrecht Dürer. Ich denke, es ist ein Bild von Albrecht Dürer, weil das Bild interessant ist und nicht viel Farbe hat. Okay. Auf dem Bild sieht man nur braun, ein wenig schwarz und weiß. Und der Hase sieht sehr süß aus. Okay. Ja. Ja, super, ja. Alles. Okay, sehr gut. Danke dir, Mbak Lestari. Ja. Okay. Ich warte noch drauf auf die andere. Ja. Ihr könnt auch sagen, ja, ich stimme also Mbak Lestari zu. Ja, das erste Bild, Feldhase, hat nicht so viel Farbe zum Beispiel, ja, aber bla bla bla. Das kann auch sein, ja. Ich musste probieren, Frau. Ja, bitte.
ich stimme so Frau Lestari. Sie hat gesagt, sie mag Bild von 3 Bilder. Okay. Und ich finde, das Bild von Love Me Color gefällt mir gut, weil der Maler kreativ, modern und aus der Box sind. Danach sehe ich das Bild ein Hund zu schwimmen oder eine Hund mit Brille zu tragen. Okay. Ich finde auch das Kind mag das Bild sehen. Okay. Aber das Bild von Fansmark gefällt mir nicht gut, weil das Bild komisch ist. Viele bunt, dunkel und auch finde ich das Bild beängstigend zu sehen. Andererseits verstehe ich nicht, was bedeutung zu zeichnet. Oh, nggak tahu apa maksudnya ya, nggak tahu makna dari ininya ya. Gambar itu. Okay. Ja, gut, ja, genau. Okay, also ja, jede Personen haben ihre eigene Meinung, ja, und es gibt hier keine falsche Meinung oder richtige Meinung. Also genau. Aber ist das im dritten Bild ein Hund? Ist das ein Hund? Oder? Ein Verb. Udah. Iya, Ein Kuh. ein Kuh, ya. Sama seperti judulnya. Tauchende Kuh. Das ist ein Kuh, nicht kein Hund, ya. Mhm. Das ist eigentlich Sapi, ya. Also Malia hat gesagt, dass es also einen Tapi Hund. nggak gendut, Frau. Oh Iya. iya. Aku bingung soalnya. Ini apa sih? Iya, itu sapi. Kalau saya bisa lihat itu sapi, tapi yang saya nggak paham dari ini tuh maksudnya apa ya? Kayak di sampingnya itu tanah yang realistis, Oh, ya itu nggak sih? sapi ya, Bro. Aku Ya. kirain kuda. Itu Aku sapi. kira dia pakai ini loh, Bro, kayak topi gitu loh, topi yang ada. Menarik. Aku kira dia pakai topi. Kalau Iya. saya googling si Kohler ini dia artis graffiti. Artis graffiti. Itu maksudnya kayak gimana, Mas Elin? Iya. Jadi dia yang suka coret-coret tembok itu loh. Itu Oh, graffiti. Itu dia kayak ada proyek-proyek graffiti gitu. Oh, ini tembok. Astaga, ya. tembok. Kirain Oke. air. Oke. Sekarang saya udah bisa lihat. Kalau si sapi itu dia dilukis di tembok ya, berarti itu tembok. Saya pikir itu pasti sejajar dengan tanah. Nah, iya. Benar. Saya juga nggak sempat googling ya. Oke. Danke für die Information ya. Gambarnya kayak di copy paste ya. Oke. Oh, ya. Aku kira berenang, soalnya ada gelembung ya. Gelembung. Oh, Nah, dia pakai topi nih loh. Iya, karena dia kan digambarkan memang lagi menyelam. Tauchende Kuh, sapi yang sedang menyelam. Ya, berarti itu memang sedang di dalam air dia. Dan bisa jadi itu benar ini apa namanya, oksigen apa sih, bubble itu loh, seperti yang Mbak Lia katakan tadi ya, ada ininya, gelembung-gelembungnya. Tauchende Kuh. Okay, sehr gut. Ja, lustig. Also ich höre noch nicht also die Meinung von Romian, ja, Shifa. Oder vielleicht Frau Rini, können Sie vielleicht das machen? Ja. Also Shifa, welches Bild gefällt dir am besten, Shifa?
Das erste Bild, das zweite Bild oder das letzte Bild? Ich finde dieses zweite Bild am besten, weil hübsche Farben hat. Weil was? Nochmal? Bunte Farbe hat? Hübsche Farben hat. Okay. Okay, und welches Bild gefällt dir nicht gut? Die zweite Bild. Okay, das zweite Bild. Die Warum? zweite Bild. Okay. Was möchtest du sagen? Okay. Ist das zweite Bild für dich gut oder nicht, Shiva? Gut. Oh, gut, ja, ja. Ja, weil es so bunte Farbe hat. Okay, und welches Bild gefällt dir nicht gut, Shiva? Die dritte Bild. Das dritte Bild, warum denn so? Bist du auch verwirrt? Was bedeutet das Bild eigentlich? Wie ich? Okay, ja, ja. Ich kann das gut verstehen, ja. Warum gefällt dir das dritte Bild nicht? Okay, gut, Shiva, danke sehr. Also Romian, wie ist es bei dir? Welches Bild gefällt dir am besten? Ich finde das Bild von ersten Frau. Das Bild von Albrecht Dürer. Albrecht Dürer. Okay, also warum? Was ist dein Grund? Warum gefällt dir dieses Bild? Weil ich finde ich kreativ Okay. und sie realistisch, original Frau. Okay, weil es ja kreativ, realistisch und auch original ist. Okay. Und dann? Ja, welches Bild findest du nicht so gut oder uninteressant? Das Bild von B. Bild von B? Also das Bild von Franz Marc, meinst du? Weil finde ich langweilig, Frau. Weil das Bild langweilig ist, ja. Okay, schon genug. Gut, super Romian, danke dir. So ist das ya. Rata-rata suka yang nomor 1 ya. Gambar dari Albrecht Dürer, genau. Es sieht so gut, ya. Es sieht so schön und realistisch. Oke. Nah, tadi juga saya dengar teman-teman banyak menyebutkan nama-nama warna ya. Teman-teman udah tahukah also welche Farben sind auf Deutsch? Also ya, nama-nama warna dalam bahasa Jerman mungkin bisa disebutkan apa saja? Rot. Mit der Bedeutung auch? Ya. Apa tadi? Romian. Rot, Frau. Rot, oke. Was noch außer Rot? Apalagi selain Weiß. Schwarz. Okay, schwarz, weiß, blau, Gelb, gelb,
grün, Rosa. rosa, Blau. rosa, blau, oke, La, lila, Grau. was noch? Was ist abu-abu? Blau. Grau. Ash. Grau oder blau? Grau oder blau? Mbak Lestari. Grau. Grau, genau. Grau ist abu-abu, blau ist biru. Ya. Aha, genau. Mungkin dari gambar itu ya, kita bisa lihat coba warna-warna yang ada di gambar tadi. Warna coklat. Ya, coklat. Was ist coklat? Schokolade. Coklat. Das ist anders. Schokolade ist ein Essen, ya. Brown. Genau. Brown ya. Oh iya, brown. Genau. Grün Brown. hijau. Grün hijau. Brown Hijau. coklat. Ada krem juga, ada warna krem di gambar nomor 1. What is eigentlich krem? Krem juga, Bang. Ya? Krem. Beige. Beige. Ya, Beige. ya, brown. beige. Helgel. Helgel. Oke, beige. Beige. Ya, beige. Tapi bacanya beige. Ya. Beige. Das ist krem. Genau. Nah ya, untuk menyebutkan misal apa biru tua, biru muda, kita juga bisa bilang hellblau, ya, oder dunkelblau für biru tua und hellblau für biru muda. Ya, teman-teman bisa lihat di sebelah kanan halaman 143, hell und dunkel bei Farben. Hellblau, dunkelblau, hellrot, dunkelrot. Ya, genau. Oke, orange. Kalau orange sama aja, orange juga, auf Deutsch. Oke, very good. Sampai sini dulu mungkin ada yang ingin ditanyakan. Cokolade. Saya jadinya mau ketawa terus ini, Bu Rini. Kenapa ya terang kok bisa hell ya? Hell, iya. Hell kan memang terang dalam bahasa Jerman. Iya, tapi Api kan itu neraka. neraka bahasa Inggris. Oh iya ya, hell itu neraka. Jangan diartikan Ya, dalam bahasa Inggris ya. Dunkel. Hell und dunkel. Hell und dunkel. Oke, di Übungsbuch juga ada ini ya, hubungan untuk warna. Tadi saya lihat teman-teman juga bisa kerjakan itu. Barangkali nanti bakal keluar di kapital tasnya juga ya. Ada di halaman 158. Wie heißen die Farben richtig? Notieren Sie und ordnen Sie dann Sie. Bisa dicocokkan juga dengan warna-warna yang ada di sebelah kanan ya. Oke. Oke, kalau gitu coba teman-teman bisa buka halaman 158 ya, 158 di Übungsbuch. Kita ke Übungsbuch langsung aja. Kalau tadi kita sudah belajar memahami ya, also Informationen über Malerei, kita sudah belajar memahami informasi-informasi terkait lukisan ya dari sebuah audio tadi. Kemudian kita juga sudah berbicara tentang gambar, über ein Bild sprechen und auch also Meinungen über Bild äußern. Ya. Nah sekarang kita coba ein Bild beschreiben. Berkaitan dengan tujuan ein Bild beschreiben, menggambarkan
sebuah gambar, menggambarkan sebuah gambar. Ya, artinya mendeskripsikan sebuah gambar. Teman-teman bisa lihat Aufgabe terakhir yang ada di halaman 158. Übungsbuch. Ya. Kita coba kerjakan yang 11C. 11C. Das ist über ein Bild beschreiben. Ja. Die Anweisung ist, vergleichen Sie beiden Fotos und notieren Sie 5 Unterschiede. Kita diminta untuk membandingkan kedua foto itu dan menggambarkan perbedaannya, menyebutkan perbedaannya. Ja. Also, diese zwei Fotos sind eigentlich fast gleich, ja, hampir sama, aber es gibt auch einige Unterschiede. Besonders für den Platz, besonders für über den Platz für jeden Sachen, dah, ya, terutama berkaitan dengan tempat dari masing-masing benda yang ada di dalam foto itu. Ya, sekarang coba kita bandingkan, mungkin teman-teman juga bisa katakan ya perbedaan apa saja yang ada di buku itu. Di gambar itu. Contoh, itu sudah diberikan satu contoh. Auf Bild A stehen rechts oben Blumen. Kalau di gambar A, ya, di kanan atas itu berdiri bunga. Nah, di sini juga kita belajar arah, ya. Rechts oben, kanan atas. Rechts kanan, oben atas. Auf Bild A stehen rechts oben Blumen. Und auf Bild B sind die Blumen in der Mitte. Ja. Wie ist es bei den anderen Sachen? Wie ist es bei den anderen Sachen? Haben die Sachen die gleiche Position, also die Sachen zwischen Bild A und B? Auf Bild A ist der Teller leer und auf Bild B ist etwas auf dem Teller. Okay, genau, ja, sehr gut. Also auf Bild A ist der Teller leer, es gibt keine Sachen, ja, es gibt nichts auf dem Teller, aber auf Bild B, ja, also es gibt etwas da auf dem Teller, ja. Also, was für Sachen seht ihr da, also auf Bild B, auf dem Teller? Ich musste probieren, Frau Afi. Okay. Auf Bild A die Gläser stehen zwischen einem Buch und einer Blumenvase. Im Bild B die Gläser stehen in der unteren rechten Ecke eines Tisches. Die Gläser. Okay, Ja. ist das Glas, Glas. gibt es mehrere Gläser da oder gibt es nur ein Glas? Ein Glas. Ein Glas. Ya, Ya, coba ein sekali Glas. lagi. Coba sekali lagi kalimatnya, Mbak Lestari. Ja, auf Bild A stehen die Glas Steht das Glas? Oh ja, steht die Glas zwischen einem Buch und einer Blumenvase. Okay. Im Bild B die Glas in der unteren rechten Ecke eines Tisches. Ecke eines was? Meja, sebuah meja. Oke. Oh, yang mana? Yang dimaksud gelas sama Mbak Lestari ini yang mana? Apakah dia ada di pojok itu gelasnya? Yang B? Yang Gambar di bawah dekat botol itu, kalau aku bilangnya di pojok kanan bawah.
Okay. Ich finde, das ist kein Glas, ja, also in der Ecke rechts. Aber das ist eine Brille, ja? Ja, oder? Das ist kein Glas, aber eine Brille in der Ecke rechts auf Bild B, oder? In der Ecke, di pojok, teman-teman bisa bilang in der Ecke. In der Ecke, In der Ecke. Okay, aber ja, kein Problem, das passt, ja. Also, du kannst also eine Unterschied zwischen Bild A und Bild B finden, ja. Okay. Gibt es noch andere Meinung vielleicht? Könnt ihr noch etwas finden? Okay. Wie ist es mit dem Magazin zwischen diesen zwei Bildern? Wo liegt das Magazin auf Bild A? Kann jemand mir informieren? Ja? Untuk kelebihan, Frau. Okay. Auf Bild A liegt Link oben, Zeitschrift oder Magazin. Und auf Bild B di Magazin Unterlink. Okay, das Magazin liegt Unterlink. Okay, Unterlinks oder ja, das Magazin liegt vielleicht links unten in der Ecke. Ja, okay, ja, genau, sehr gut, super. Noch andere Sachen vielleicht, die wir noch nie vergleichen? Wie ist es bei der Position von der Brille? Da, zwischen den zwei Bildern. So, wo liegt die Brille auf Bild A? Also vielleicht in der Mitte auf dem Tisch. Ja? Die Brille liegt in der Mitte auf dem Tisch, oder? Aber auf Bild B liegt die Brille rechts unten in der Ecke. Ya, tapi di gambar B, brille itu kacamata. Ya. Kacamatanya terletak di bawah kanan, di pojok bawah kanan. Ya. Kita bisa bilang die Brille liegt also rechts unten in der Ecke. Saya tulis di sini ya. Mungkin teman-teman bisa paham juga urutan penyebutan letaknya. Ya, die Brille liegt unten. Ini bisa dibalik ya, die Brille liegt rechts unten in der Ecke atau die Brille liegt unten rechts in der Ecke. Kalau misal di atas, oben links atau oben rechts, ya, in der Ecke.
Jadi sudah bukan unter lagi, nicht mit aber mit n, ya. Unten, in der Ecke. Jelas ya. Oke. Ya. Saya rasa itu aja untuk hari ini. Ya, kita cukupkan untuk hari ini. Kemudian besok gimana? Ini saya mau tanya ke teman-teman. Besok kan pertemuan terakhir, ya. Berarti besok capital test. Sama kalau teman-teman mau ini latihan soal simulasi Azwai juga boleh. Tapi itu terserah teman-teman. Kalau semisal mau bisa kita kerjakan. Tapi kalau semisal enggak juga enggak masalah. Kita bisa capital test aja buat besok. Gimana? Mau Frau simulasi. Mau. Mau Frau simulasi. Jangan bilang simulasi ya. Bilang aja latihan soal ya. Karena kita besok cuman latihan soal untuk yang Lese verstehen, Hör verstehen, sama Schreiben ya, Schreibfertigkeit. Kalau untuk yang expression mungkin kita nggak ini ya. Kita nggak kerjakan. Karena kalau simulasi itu kayak bener-bener ujian tapi versi light-nya gitu ya. Sedangkan saya belum ada pengalaman juga jadi prover untuk Azwai. Jadi mungkin kita cukup latihan soal aja untuk besok ya. Oke. Also, die erste Stunde machen wir Kapitaltest und danach ja, andere erste Stunde machen wir latihan soal ya. Keine Frage mehr. Alles war klar. Frau Afi, apakah ada info untuk kelas lanjutan B1? Kelas lanjutan B1. Dipantengin dulu aja IG-nya Mbak Faria. Ya. Ya, karena memang yang buat ininya timeline pendaftaran, kemudian kelas apa yang akan dibuka, itu admin sama Budianya sendiri. Jadi saya juga belum tahu. Jadi saya posisinya sama kayak teman-teman. Kalau semisal memang nggak ada info, saya juga kurang tahu. Ya. Jadi kita sama-sama lihat info aja, entah itu dari grup atau mungkin dari IG Bavaria. Ya. Saya sudah tanya Mas Erwin. Kenapa, Mas Tanto? Saya sudah dapat informasi, saya sudah sempat tanya apa yang Frau Flandia Muller. Nah, Kita boleh. bisa kasih Gimana tahu tuh? ya. Jadi kalau yang B1 itu dia sekarang berbayar pakai membership 200 euro. Rate-nya 1 euro 17.000. Itu selama 8 minggu, 1 kali pertemuan 4 jam. Sama ini, sama siapa Mas Santo kelasnya? Diinfoin nggak? Nah, gurunya nggak dikasih tahu siapa pengajarnya. Masih belum dikasih tahu siapapun. B2 300 euro. Yang 200 euro, Azwai. B1. Topik 9. Genau, B1. Teman-teman ada yang mau lanjut? Ada yang mau lanjut? Lanjut aja. Sudah nggak ada kelas yang gratis sih. Sekarang A1 dan Acoy udah bayar semua. Iya. Jauh lebih bagus daripada di luar kok. Saya tunggu lererinnya siapa dulu. Cocok-cocokan. Oke, iya betul. Kalau teman-teman butuh info lebih lanjut bisa hubungi admin yang Iputu Surya itu atau juga Mbak Fladia itu ya, yang suka broadcast pesan di grup, bisa juga teman-teman hubungi ya. Oke. Ya, untuk hari ini sudah cukup, itu aja. Kita ketemu lagi besok ya. Danke euch für heute. Auf Wiedersehen. Danke, Frau. Vielen Dank, Frau. Bis morgen. Vielen Dank, Frau. Bis morgen.